9. Sie hören Radio Köln und haben vielleicht, wenn Sie eben auf der Zoobrücke im Stau gestanden haben, Atze Schröder gesehen. Der ist jetzt bei mir im Studio. Du standst schon im Stau heute Morgen. Genau, zusammen mit den ganzen Messeteilnehmern, diese starken Männer und gut gebauten Frauen, die jetzt zur FIBO wollen. Ja. Und ich bin dann aber links dran vorbei, bin hier zu Radio Köln. Und du hast sie heute Morgen auch schon bei dir beim Frühstück getroffen, die ganzen Muskelpakete? Ja, der Raum war voll mit Testosteron, 56er Oberarm, was eigentlich Oberschenkel werden sollten, waren dann Beine. Aber gute Stimmung, die Jungs sind da dann immer ganz gut drauf. Alle braun gebrannt, also das sah schon aus wie in der Karibik da im Frühstücksraum. Also ist gut was los. Vielleicht kommen ja heute Abend auch einige in die Lanxess Arena zu dir. Da bist du nämlich heute Abend, ne? Genau, ich stehe heute Abend in der Lanxess Arena zum 3. Mal mit diesem Programm auf der Bühne und dann heißt es Abschied nehmen von diesem Programm und deswegen nochmal Köln. Pickepacke voll. Ist man da noch aufgeregt, wenn man da auf die Bühne kommt? Um ehrlich zu sein, habe ich heute Morgen beim Frühstück gedacht, wenn du heute Abend erstmal auf der Bühne stehst, dann hast du deine Ruhe. Das macht einem... Ich will auch nicht drum herum reden. Mir macht das wirklich Spaß und nee, bin nicht nervös. Ist es jetzt 10 nach 9? Ist es sehr früh für dich oder bist du Frühaufsteher? Eigentlich sollte ich jeden Tag um diese Zeit aufstehen. Versuche ich auch immer. Ich versuche immer so um 1 vor 9 aufzustehen, weil 1 nach 9 ist der Tag gelaufen. Dann müsste ich eigentlich Sport machen, aber trinke lieber noch eine 3. Tasse Kaffee. Ja, die Ausreden kenne ich auch. In deinem Programm geht es ums Fremdgehen. Du hast neulich mal in einem Interview gesagt, habe ich gelesen, dass Köln die beste Stadt zum Fremdgehen ist. Ja, ich weiß ja, was der Kölner hören will und deswegen habe ich gesagt, es ist die Fremdgehstadt Nummer 1 in Deutschland und habe dann aber gestern bei der Anreise gedacht, wahrscheinlich stimmt sogar. Der Kölner ist lebenslustig, kontaktfreudig. Tja, und da geht schon was, ne? Auch bei Peek und Kloppenburg in der Damen-Oberbekleidung. Bin ich fest von überzeugt, dass Köln die Fremdgeh-Hauptstadt Nummer 1 ist. Du hast auch mal bei uns in Köln gewohnt, am Brüsseler Platz tatsächlich. Richtig, Maastrichter Straße. Das waren die 7 Jahre, in denen ich alles Atze gedreht habe. Bin dann morgens immer mit dem Fahrrad nach Hürth raus zum Studio. Bin immer am Geisbockheim vorbeigekommen und habe dem FC alles Gute gewünscht. Brüsseler Platz ist ja immer jede Menge los, gerade abends. Hast du dich da beschwert als Anwohner, oder? Nee, ich hatte das Schlafzimmer nach hinten raus. Für mich war es eigentlich ganz gut, weil ich bin ja auch ein kontaktfreudiger Mensch und war dann wenigstens, sagen wir mal, sexuell versorgt. Richtig fremdgehen mit Atze Schröder. Heute Abend in der Lanxess Arena. Ganz viel Spaß und nach der Tour dann erstmal einen schönen Urlaub. Ja, danke dir. Werde ich machen. Mit dem neuen Programm komme ich dann erstmal wieder zu euch. Danke, dass du hier warst.